Wann ist es eigentlich normal geworden, dass man so schlecht über Ex-Partner redet? Ich finde das so schade. Ich bin Naomi, ich bin 29 und ich werde 29, 30 und teile momentan jeden Tag einen Impuls von mir. Und heute möchte ich über Beziehungen und Ex-Partner reden und ich finde es so schade, dass es normalisiert worden ist, dass man so schlecht und negativ über Ex-Partner redet, egal, was man mit dem Ex-Partner erlebt hat. Ja, es ist vielleicht scheiße, wenn man belogen und betrogen und keine was worden ist, doch ich finde, heutzutage ist einfach mehr verwendete Begriff irgendwie toxisch und narzisstisch und so, finde ich auch oft viel, viel zu schnell. Sobald irgendwie etwas nicht so gut gelaufen ist, und aus meiner Sicht ist immer so, zum einen braucht es immer zwei dazu in dieser Partnerschaft, zum anderen kann nicht immer alles schlecht sein in einer Beziehung, weil aus irgendeinem Grund hat man sich in den Menschen verliebt gehabt und dann einfach nur noch das Schlechte zu sehen und das Schlechte anzuschauen, finde ich persönlich mega, mega schade, weil es hat auch schöne Zeiten gegeben, es hat auch schöne Phasen gehabt und ich meine, ich könnte jetzt auch sagen von mir, hey, ich habe auch gewisse Ex-Partner, die absolut nicht, ich sag jetzt mal, komfortabel gewesen sind, sie mich belogen, sie mich betrogen und so weiter und so fort. Und gleichzeitig denke ich mir, aus irgendeinem Grund habe ich die Erfahrung müssen machen, aus irgendeinem Grund habe ich genau so einen Partner angezogen. Irgendetwas habe ich müssen lernen, irgendetwas habe ich dürfen lernen, so dass ich in Zukunft keine solchen Partner mehr habe, dass ich keine solchen Partner mehr anziehe, sondern vielleicht einfach anfange, an meinen Wert zu erkennen und einen Ticken früher noch würde gehen, wenn ich so einen Partner gehabt hätte. Und ich finde es einfach mega schade, dass man so oft so schnell gefühlt über Ex-Partner so redet und irgendwie ist das Gefühl, jeder Ex-Partner ist einfach scheiße gewesen. Ich finde das mega, mega schade. Darum können wir es bitte normalisieren, dass man auch gut über Ex-Partner redet, auch wenn sie gewisse Sachen vielleicht schlecht gemacht haben, weil, wie gesagt, aus einem Grund sind wir mit ihnen zusammengekommen, aus irgendeinem Grund haben irgendeine gewisse Erfahrung müssen machen und einfach automatisch irgendeinen Ex-Partner ständig schlecht anstellen, finde ich persönlich mega, mega schade, auch wenn sie Scheiße gebaut haben, aus irgendeinem Grund hast du müssen die Erfahrung machen, auch wenn du es nicht möchtest hören. Es ist halt einfach so. Und ja, ansonsten denk dran, sei unglaublich stolz auf dich, denn du bist ein wundervoller Mensch.